The Pennsylvania German, Pennsylvania Dutch language. Pennsilfaanisch Deitsch. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Goeda dag. Goede morgen. Goede numiddag. Goede Abend. Goede Nacht. Mach's gut. Sehen dich später. Vocabulary. 100, alles, weiß, rot, grün, lang, scharf, voll, jung, nahe, nackig, fest, gut, warm, kalt, heilig, besser, recht, arg, Ohr, mal, Zunge, Zah, Hand, Fuß, Knie, Zehr, Blut, Nägel, Herz, Lever, Norme, Watt, Hund, Maus, Gans, Kuh, Fisch, Hahn, Wulle, Mund, Steh, Esche, Erd, Blatt, Stechel, Regen, Sturm, Dunne, Schnee, Eis, Wind, Milch, Salz, Heim, Ofen, Stuhl, Bad, Ding, Nadel, Ring, Iss, Ess, Beiß, Trink, Offer, Hock, Wäsch, Schwer. Ich, was, in, raus, mit, Tag, Nacht, Jahr. Sample text. Lovet the Herr euer Gott mit euer ganz Herz, mit euer ganze Seele und mit all euer Kräfte. Die Worte, die ich geb her, sollt ihr in euer Herzen nehmen. Ihr sollt sie gut lernen zu euer Kinder und sollt schwätze weg sie, wenn ihr in euer Haus hocket, wenn ihr auf dem Weg laufet, wenn ihr Hände lehrt und wenn ihr aufsteht. 5 Mose 6, 5-7. Ein Secret ist mir happy sind verwisse. Hat any happers leven die een secret zei? Die Bibel schwätzt wegen specialer secret. Sie ist special, cause kommt von Gott. Und lehrt hineck wisste wer, selbst für was ein secret Käse ist. Even die Engel haben mehr wissen wollen weg das. Willst du wissen, was der secret ist? Really lang zurück hat Gott bei erst Mann und Frau gemacht. Sie haben Adam und Eva geheißen. Gott hat sie ein schöne Heimat gegeben, es gerade Eden geheißen hat. Wenn der Adam und die Eva Gott gekriegt hätte sie und ihre Kinder die ganze Art in Paradise machen können, wie sie gerade. Und sie hätte können leben in die Paradise für immer. Aber meinst du, was der Adam und die Eva getan haben? Der Adam und die Eva haben nicht gekriegt zu Gott. Selbst für was wir nicht in der Paradise wohnen nah. Aber Gott hat gesagt, zählt die ganze Art really schön machen und alle aber zählt happy sein und leben für immer. Wie die der das tut? Von lange Zeit haben Leute nicht gewusst. Es war ein Secret. Der Jesus hat Leute mehr gelernt wegen der Secret, wo auf die Erde war. Hat gesagt, es war wegen Gott sehr reich. Der Jesus hat Leute gesagt, verbeten für das Reich verkommen. Es zählt die Erde zu ein really schöne Paradise machen. Bist du excited für der Secret wissen? Vergiss nicht, your Seele ist Jehova Herr, zähle in die Paradise wohnen. Die Bibel hat viel Stories, wie Mannslehre und Werbslehre ist Jehova gekriegt haben. Willst du lernen, wie sie? Will mal gucken, wer sam von Seele waren und wie wir sehen können, wie sie.